Ich habe dieses geile Paket erhalten und wusste nicht, was drin ist, aber ich weiß, dass es bald einem von euch gehört. Der gute Patrick von der Firma The Teleport hat mir dieses komplette Keycap-Set zugesendet. Was mir richtig positiv auffällt, das ganze Set ist schön umfangreich, es passt also so gut wie auf jede Tastatur. Ich würde sagen, wir packen die jetzt erstmal auf meine Acer auf. Let's go! Okay, also die Keycaps sehen extrem clean aus, sind leider nicht so schön lichtdurchlässig, aber fühlen sich wirklich mega satisfying an. So ein komplettes Keycap-Set darf ich jetzt noch verlosen. Das Ganze wird hier stattfinden. Ich sage Dankeschön Patrick und checkt gerne mal deren Website aus.